Also und da willkommen auf dem Kanal Dicke Money Tutorials. Heute ist es mal wieder ein anderes Video. Und ja, auf Hochdeutsch. Nein, sorry, das ist jetzt eine Verarsche gewesen. Nein, ist auf Schweizerdeutsch, wie auch immer. Wie normal. Und ja, heute zocken wir Arcade auf dem Hive-Server, genau. Und nein, bald kommt vielleicht mal ein hochdeutsches Video raus, ich weiß es nicht. Aber das war ein Witz gewesen, sorry, Leute. Also ich würde sagen, was zocken wir denn heute mal? Splegg, ja, das ist geil. Spleak, Splegg, wie auch immer, ich weiß es nicht, sorry. Das ist genau frei, ich hoffe, wir kommen rein, Musik Kammer und das ist langsam gewesen. Von Gorda, sehr gut. Egal. Token 67 Tokens und ja, wieder mal willkommen auf meinem Kanal. Ist lang her, ich weiß es. Ich bin jetzt wieder schön drin am Tag, ja, streng, habe ich wirklich. Und ja, ich klopfe kurz raus. Brauchen wir nicht, sorry, das erst gerade jetzt mal. Weil sonst fehlt's und ich habe nicht daran gedacht, weil ich jetzt so Bock habe, grad so richtiges Aufnehmen, also so richtiges Aufnehmen. Weil jemand hat mal gefragt, ob ich mal etwas aufnehmen kann. Ja, kann ich. Nächste Woche ist ein grosser Tag, grosse Woche, besser gesagt. GTA 5 am Dienstag, 17. September 2013, und der nächste Tag, Mittwoch, iOS 7. Boah, ich freue mich, wenn ich jetzt nicht da falsch vom Kollegen erfahre. 18. Windows 7, genau. iOS 7 und ja, ich habe noch iPad und das wird sehr geil. Das neueste, das iPad 4 mit Retina Display. Geil, geil, aber es interessiert sehr keinem. Egal, und ich freue mich wirklich drauf. Hammer. Und ja, ich zocke jetzt einfach mal so lange. Wir spielen Splick, Splack, Splick, Splack, Spluck. Ach komm. Rutsch mir da der Bürzel. Ja, was hat sich viel getan? Nicht viel eigentlich, wenn ich wirklich ganz ehrlich bin. Party ist abgegangen, oder? Nein, Spaß. Und wir haben jetzt Zuwachs in meiner Familie gekriegt. Oder in unserer Familie. Ja, jetzt da jetzt gerade in meiner und es fehlt gleich nochmal. Ja, wir haben jetzt einen Hund gekriegt, jetzt haben wir noch Katze und einen Hund. So witzig. Ja, ist anders. Ein Hund ist wirklich etwas Spezielles. Muss man wirklich auch schauen. Ist wie ein kleines Kind. Aber gleich, ja, macht Fun mal und Alter, das fehlt. Aber wenn ich so einen guten Rechner habe, PC, ist immer traurig, man, GTA 4 habe ich schon ein Problem gehabt. Ich muss GTA 4 auf der schlechtesten Grafik zocken. Auf dem PC, weil, ja, weil ich einfach scheiß Grafikkarte habe. Ja, und mit dem ist es wahrscheinlich auch so. Und das ist schon hure schade. Aber wenn ich verdammt guten PC mit Intel Core i7, leider ist die Grafikkarte wichtiger als, ja, als man meint. Oder als es so ist eigentlich. Und ich rede ein bisschen viel und schiesse keinen runter. Aber bis jetzt haben wir auch noch keinen runtergekriegt. Stirb! Oh! Ah, da ist nochmal eine. Oh, das letzte da. Was jetzt da noch gehen machen? Schon nicht daher. Haha. Oh, dort, Ding. Wie heißt das schon wieder? Keine Ahnung. Bruno! Nein, egal, Film ist, ich will so keine Werbung machen oder so, doch, ich mache, nein, Spaß. Ist Kindsköpfe 2, boah, ich hab mit meinem Bruder geschaut. Ist zu geil, man müssen mal reinziehen, ich hab Bock drauf. Und so Sachen lieben, ein bisschen Verarschung, ein bisschen Party, ein bisschen, ja. Ein bisschen alles drum und dran und ja, ist echt geil. Ist jetzt fast, ist der gar nicht, ich weiß gar nicht, ob er noch im Kino ist, wenn ich das hochlade, das Video. I don't know, aber wäre geil, ne? Der wäre schon ein Tipp von mir. Der noch das Tipp. Die sind immer scheiße. Oh, ich mich selber beleidigt. Juhe! Das ist immer das Geilste, wenn man sich selber disst. Ist immer komplett, ja, ist immer geil. Aber ich habe jetzt wirklich keinen Bock zum Aufnehmen. Ah, jetzt bin ich auf YouTube, ein bisschen Remakes hören, ein bisschen chill, ein bisschen zockt. Mit dem geilen Server. Nitrado Server. Habe ich, ja, ich habe noch einen, habe ich erzählt. Und eben habe einfach ein bisschen geschaut, YouTuber. Aber gemacht habe einfach keine Elan gehabt. Bis jetzt wieder. Samstag ist jetzt wieder chillig oder am Nachmittag ein bisschen rumsausen. Ein bisschen rumsurren oder nicht, da haben wir noch ein bisschen raus. Aber ey, was will man sonst machen? Frage ich mich so. Ja, Frauen natürlich können sich anders beschäftigen, weiß eigentlich nicht wie, aber das sind meistens am Handy, ich will jetzt so nichts Vorwurf machen, aber es ist ja logisch, dass Frauen oder auch Mädchen weniger am PC sind, es ist einfach so. Aber es gibt natürlich auch die, die dran sind. Die haben einfach weniger Konsole vielleicht oder gar keine, aber zocken gleich gerne. Das gibt's natürlich auch, ist keine Phänomene. Ich kenne ein paar. Aber so Barbie-Frauen kenne ich oder Mädchen kenne ich gar nicht. Wo ich nur mit Barbie spielen, nein. Komm, Barbie ist eh nur. Ich will jetzt da nicht viel gegen Barbie sagen, aber das ist keine normale Frau, Barbie. Das ist einfach ein Modepüppli, ist ja so nicht. Barbie, kein Fehler, kein perfekt, das gibt's nicht. Es gibt, okay, es gibt schon ähnliche Frauen, aber keine perfekte. Und ja, da war's. Ist jetzt ja gar nicht so eine kurze Folge gewesen. Siebte sind wir. Chillig, ja. Hat Fun gemacht. Ich würde fast schon sagen, es wäre fast schon gewesen. Dann ja, bewerten das Video nicht vergessen, wie es euch gefallen hat. Ob liken, ob de-liken, de-liken, oh my God, disliken. Ist mir ja. Like ist immer willkommen und wenn ihr wirklich mehr von mir gesehen wollt, auch wenn es nicht viel immer rauskommt, wäre doch geil. Könnt ihr abonnieren, ey. Also das ist schon gratis von dem her. Bis jetzt noch, hoffen wir. Bis jetzt noch. Ich hoffe, es bleibt immer so weiter. Und ja, wir sind da wieder. Dann würde ich sagen, bis zum nächsten Mal. Leute. Peace.